Heute zeige ich euch, wie man eine Scheibe wechselt an einem Holzofen. Das ist so ein Holzofen, da ist jetzt nach zig Jahren die Scheibe gerissen. Und wie man sieht, die geht hier so quer durch. Der Kaminofen kostet ungefähr 1000 Euro. Ist jetzt, wie gesagt, ein älteres Modell. Und so eine Ersatzscheibe kostet 300 Euro plus minus irgendwas, ne, oder 350. Was man jetzt machen muss, diese Scheibe ist hier innen festgemacht und so. Die ist quasi innen aufgelegt und da muss man jetzt nur diese Blende aufmachen und wieder reinmachen. Wie kommt es, dass so ein Dings kaputt geht? Das liegt daran, da gibt es hier vorne so ein kleines Abstandshalterle und wenn jetzt normalerweise hier Holz drin ist, dann steigt hier an der Vorderseite, wenn Holz schräg liegt, dann kann vorne an der Scheibe direkt richtig heiß, kann es heiß werden. Man sollte also immer gucken, dass das Zeugs hinter bleibt. Und wenn hier direkt punktuell was drauf kommt, dann kann so eine Scheibe reißen. Passiert, wie gesagt, der Ofen ist jetzt schon ziemlich alt. Ich glaube, bin fast 10 Jahre alt. Und das zweite kann sein, wenn die Dichtung hier hinter drinnen, die ist ja so reingelegt, wenn die aushärtet, dann kann quasi entstehen da leichte Spannungen. Diese Spannungen können zum Riss führen. Bei uns ist dieser Riss hier entstanden zuerst. Wir haben es jetzt, wie gesagt, Ersatzscheibe besorgt. Da drin ist noch die Ersatzscheibe, ist geliefert worden von Lager.com und die Lieferung hat gedauert 3 Tage. Jetzt mache ich erstmal da diese Dinge raus. Ne, Schraube ist abgerissen. Brustschlösser nicht. Wie das da reingemacht ist. Und jetzt müssen halt diese Schraube, wenn die abreißen, dann hat man ein Problem. Ne? Hier zum Beispiel an der Seite sind die einfach schon so aufgeweicht durch dieses ständige Dings durch diese ständige Hitzebelastung sind die einfach so, dass sie kaputt geht. Das muss halt nachher bündig schließen. Muss man gucken drum, dass man das irgendwo an der Seite trotzdem zukriegt. Und hier sieht man auch ganz deutlich an der Seite, man muss also die Dichtung da drunter kriegen, unter die vordere und den vorderen Teil und dann von hinten bewegen. Das ist eine Aufsatzschiene, die da drauf gedrückt wird. Die Dichtung im Gesamten, die muss also einmal hinter der Scheibe liegen und eine vorder, sodass sie zwischen zwei Dichtungen liegt. Zwischen zwei solche Flachdichtungen. Da sieht man mal, das muss einfach hinter der Scheibe sein und vor der Scheibe. Weil da sich irgendwo Dreck reingebildet hat unten die. Das ist jetzt die alte Dichtung und die Dichtung ist ausgehärtet, wie man sieht. Die ist einfach zu hart worden. Beim hier, die ist fast wie Metall. Muss man natürlich diese alte Dichtungen noch rausmachen, die hier, und bei Gelegenheit eigentlich auch gleich die Hauptdichtung rausmachen und erneuern. Das wir hier alle 3 Jahre. drin, hitzebeständiges Glas.
Eine Dichtung löschen wir raus. So, jetzt habe ich innen die Dichtung aufgeklebt, wie man sieht, und da kommt jetzt die Scheibe rein. So, wenn man jetzt die Scheibe einsetzt, dann muss man wissen, warum reißt jetzt so Scheibe. Metall und Glas reißt. Das heißt, wir haben hier die Dichtung eingebaut, jetzt kommt das Glas drauf, und anschließend kommen diese Blenden drauf und diese Blenden müssen innen auch eine Dichtung haben. Natürlich habe ich jetzt zu wenig von dieser Klebedichtung bestellt. Verstehe ich auch, warum man das doppelt bestellen soll. Also nehme ich halt ein normales Klebedings und ziehe das mit rein und presse das mit auf, weil das Metall soll nicht direkt auf dem Glas sein. Das ist einfach das Wichtigste. Deswegen muss man jetzt quasi so Dichtung mit einbauen. Habe ich mir jetzt zwei so alte Dichtungsbänder genommen, diese Teflon. Da unten habe ich jetzt zwei solche Bänder aufeinander gelegt, so Dichtbänder, die alles unter Glas aushalten, damit die Scheibe nicht so arg unterrutscht. Darf aber auch nicht hart werden. Die darf man jetzt halt nicht zu fest anziehen. Man muss quasi nur halten, Andruck halten, mit Pressdruck. Ist mit so einer großen Dichtschnur die große Dichtung einsetzen. Die große Dichtung, die geht auch immer wieder kaputt. Über die Jahre, also wird halt, ich weiß nicht, ob ihr das hier nicht, aber die muss man halt trotzdem mit Dichtung, dann mit den Türen ausgebracht haben wir ja schon. Und bei dieser Türdichtung gibt es so einen Kleber dazu, mit dem Kleber klebt man das dann ein.
So, das war jetzt Austausch einer Ofenscheibe. Wenn sie gerissen ist, wächst ein Hitzesprung, weil irgendwas passiert ist, keine Ahnung. Das Ding ist ja schon alt, aber ist trotzdem schön natürlich. Und Anbringen von einer Außendichtung, Türdichtung bei Öfen.